Du hast mir ein tolles Leben versprochen. Das ist es nicht. Selby, du hast ja recht. Ich weiß, aber ich weiß nicht. Gar nichts verstehst du. Nicht mal, als ich dir gesagt habe, dass ich fast verhungert bin, hast du was unternommen. Weißt du, aber ich dachte, dass ich vielleicht... Du nutzt mich einfach immer nur aus. Nein, das stimmt nicht. Und ob das stimmt? Du nutzt mich nur aus. Das stimmt nicht, Selby. Er hat mich geschlagen und vergewaltigt. Er hätte mich umgebracht, wenn ich ihn nicht getötet hätte. Verstehst du das? Ich habe das für uns gemacht. Ich hatte so Angst, dass du weggehst von mir. Du bist alles, was ich habe. Ich brauche Jeff, was ich bin. Also ich finde, ich fand am Anfang hier alle Leute total eloquent und schnell. Und kam mir immer so vor, als wäre ich so langsam einfach. Und das vermisse ich schon. Also manchmal so, halt so ein Heimatgefühl, was ich hier auch habe, aber anders. Ja, ich bin froh. Und dann geht's. Und dann ist das. Ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh. Da geht's. Untertitelung des ZDF für funk, 2017